Tja, mal schauen, ob ma gegen FC Everton besser abschneiden. Ja, Ronaldo is wieder in Bestform. Da is Demba Ba diesmal angeschlagen. Aber okay, die spielen am besten in Blau. Ach so, die anderen sind aa net fit. Gut, dann bringt des eh net viel, wenn ma da lang rumtauschen. Okay, dann lassen ma die so. Verteidigung sind aa net grad so gut drauf heit. Aber gut, des lassen ma so. FC Everton werden ma so aa irgendwie wegbügeln. Hoff ich zumindest. Denn e weitere Niederlage können ma uns net leisten, sonst plumpsen ma noch weiter oben in der Tabelle. Und wir wollen ja nächste Saison in der Champions League spielen. Also, war jetzt so mei Vorstellung. Barkley. Naismith. So, wieder Barkley. Was is das? Djalminha heißt der. Oha. Der erste Pfostenschuss. Oho, die möchten's also wissen. Da sollt ma uns vielleicht in Acht nehmen. Die haben vielleicht Blut geleckt, weil sie gesehen haben, dass die Green Park Rangers uns auch abgezockt haben. Also scheinbar is mit FC Everton net zu spaßen. So, Flügelwechsel. Vielleicht geht's so leichter. Coleman. Mirallas. Und nächste Torchance. Gutierrez. Ja, Ronaldo kommt da net an. Oh, was is denn das für ein Großer da, der mit dem Afro? Djalminha. So, das gibt einen Freistoß und e gelbe Karten. Ja, für unseren Spezialisten, für Tiote. Der kriegt irgendwie ständig gelbe Karten. Und das war knapp. Ich glaub, das war der Spieler, der den erwischt hat. Die Gefahr ist noch nicht vorbei. Jetzt vielleicht. So, jetzt schicken wir mal Ronaldo, der ist schnell. Immer noch Ronaldo. Wird abgeblockt, Ben Arfa hat noch. Und der Torwart unsicher, klärt ihn zur Ecke. So, den mal hat en Howard. Vorsicht, der kommt da angetanzt. Und ganz knapp. Der andere war schon bereit zum Einschießen. Es gibt einen offenen Schlagabtausch, glaub ich mal. So, Tiote jetzt. Demba Ba, Heitinga awwer vor dem Afrikaner noch. Oh oh. Missverständnis bei de Verteidiger. Ja, des klappt net ganz so, wie mer gmoant hobn. Barkley, Coleman. Oh na. Oh, jetzt gibt's die nächste. Ja, un des heißt rot für Tiote. Do hab ich schon erwähnt, des is unser Spezialist beim Kartensammeln. Un do waren mer wieder zu übereifrig. Ja, un somit san mer nur noch Zehnters. So schnell kann's geh un des in der ersten Halbzeit schon. Awwer do hilft's Diskutieren nix. So, Foulspiel von Everton. Un die versuchen's immer wieder mit Flanken. Bisher ohne Erfolg, awwer es kann nimmer lang dauern. So, Cabaye klärt rabiat zur Ecke. So, Demba Ba gegen Sechse. Wird, glaub ich, kompliziert, wenn er do allee durch muss. So, der Schiedsrichter pfeift noch net ab. Letzte Chance vielleicht. So, auch somit wieder 0:0 zur ersten Halbzeit. Ja, Everton mit de meisten Chancen. Mir hobn nur eine gehabt. Ballbesitz war ziemlich ausgeglichen. Ja, also mir san nur noch Zehnters. So, des mache mer jetzt anders. Halt, der is eh offensiv. Dann tun mer Oscar rein. Vielleicht bringt der mehr zusammen. Also, jetzt müssen emol Tore her. Barkley, weiter Pass auf Coleman, den hat er sogar. Oha, des war fast e Eigentor geworden. So, wieder in die Hände vom Torwart. Ben Arfa startet. Und Ronaldo mit der größten Torchance bisher. Und der war gut geschossen. So, das war das nächste Foul von uns und es gibt wieder Gelb. Diesmal gegen unseren italienischen Verteidiger Santon. Ja, bei de Fouls führen mer auf jeden Fall. Fehlt grad noch, dass mer bei de Tore aa noch führen. Flanke geht vorbei, aber immer noch gefährlich. So, kurz einmal durchschnaufen. Einwurf für Everton. Nächste Flanken. So, das war ein schöner Fehlpass. Und Glanzparade von Krul. Nächste Ecke. So, haben wir abgeblockt. Gleich mal weg damit. Irgendwie spielen nur noch die anderen. Und wir wehren nur noch irgendwie am Ball ab. Gut, wir sind da ein Mann weniger. Solang es kein Gegentor gibt, geht's ja. Oh, das war natürlich die Chance gewesen. Wow. Wie ist denn der da zu unserem Spieler gekommen? Vom gegnerischen Spieler ist der abprallt. Das war natürlich die Chance gewesen. Ich glaub, Oscar war das, der da geschossen hat. So, abgefangen. Gutierrez, ach, der spielt auch noch. Ben Arfa mit der nächsten großen Chance für uns. So, zweite Ecke, glaube ich, gibt's für uns mittlerweile mal. Aber nix gemacht draus. Cabaye ist kein großer Schütze, also bringt es, glaube ich, nicht viel, wenn der einfach mal draufhaut. Tja, wie kommen wir da durch? Das ist die Frage jetzt. Gar nicht. So, Konter Everton. Die Rangers haben das richtig drauf gehabt mit Kontern, die haben uns in Grund und Boden gespielt. Oho, war wieder knapp. Bloß weg damit. Ja, also, wie wir sehen, Everton macht Zielscheibenschießen und ballert aus allen Rohren auf unser Tor. Bisher noch erfolglos. Aber vielleicht können wir sie jetzt einmal eiskalt erwischen. Ja, der geht nicht durch. Ja, drei Mann gegen Ben Arfa. Das war einer zu viel. Un Coleman is durch. Cabaye noch. Eilt nach hinten. So, gut, entschärft. 5 Minuten Nachspielzeit. War wieder rabiat. So, Ronaldo startet. Oa Chance vielleicht. Oa einzige. So, entschärft. Ja, sollt er glei abpfeifen. Hoff ich zumindest. Ja, das macht er jetzt. Also 0:0. Ja, es war wieder a Spiel, wo mir eher unterlegen waren. Mit 10 Mann haben mir aber durchgehalten und haben das 0:0 gehalten und einen Punkt zumindest eingefahren. Im Grunde aber a schlechtes Ergebnis für uns. Aber Liverpool hat auch unentschieden gespielt. Arsenal hat hingegen gewonnen und sind jetzt uns auf die Fersen. Everton is auf 15 und sind einen Platz nach oben gekommen. Ja, so schaut's aus. Was haben wir? Weltfußballer des Jahres. Und von uns ist keiner dabei. Ja, Tiote ist gesperrt, wie wir wissen. Wer ist denn Weltfußballer geworden? Ach. Gut, warum mag ich überhaupt fragen?